Me geht nit. Der Spruch, der stammt vom Teig, weil dort scheint's jeder zu wenig heig. So haben wir's dann auch erfahren. Bei den Reichen lernt man sparen. Das ist natürlich eine Furzidee. Wir kennen ja einen Weg, mehr und mehr. Das von Herzen gern, das ist gut, überall, wo es Sinn macht und Nutzen tut. Wenn der Vogelgriff denn doch noch tanzt, der Leu elegant um ihn umschwanzt, der wilde Mann sein Tännle schwingt, die ganz drei eins Vogelgrifflied singt. Düeli auf der Gasse e Batze wenn, mir da denn vor Freud grad gern. Wir gern euch auch alles, Hüt und Hoch, dass es Fasnacht gibt im nächsten Jahr. Also hebt Ohren und bleibt gesund, bis die Fasnacht endlich wiederkommt.